Hey Leute und herzlich willkommen zurück zur Netzwerktechnik. Heute geht's um das Border Gateway Protocol. Ich schreibe das gerade mal hier oben hin. BGP kürzt sich das Ding ab. So, und das BGP ist jetzt eine Instanz von diesem EGP, was wir letztes Mal hatten. Das heißt, das BGP, das Border Gateway Protocol, ist ein Exterior Gateway Protocol. Wie gesagt, das hier sind eigentlich Familien von Protokollen, also Protokolle, die unsere autonomen Systeme miteinander verbinden. Wenn euch das jetzt gerade nicht sagt, dann würde ich euch empfehlen, mal kurz in die Playlist reinzugucken und ein bisschen weiter vorzugucken. Okay, das BGP ist jetzt also ein mögliches EGP und auch das am meisten verbreitete. Wie gesagt, die müssen sich ja hier gleichen. Das heißt, wenn dieses autonome System mit dem hier oben kommunizieren möchte, dann müssen die dasselbe Exterior Gateway Protocol nutzen und deswegen haben sich die meisten heutzutage eigentlich auf das Border Gateway Protocol eingeschossen und benutzen das. So, ja, was machen wir dabei? Wir versuchen, unsere autonomen Systeme so zu verbinden, dass es irgendwie möglichst viel Sinn macht. Was soll das jetzt heißen? Das ist ziemlich schwammig, ja, ich weiß. Aber wir nehmen einfach mal an, dass hier unten in diesem autonomen System zum Beispiel, keine Ahnung, ich tippe jetzt einfach mal random auf der Tastatur rum, 210. Okay, das war eins zu viel, Punkt 145. Stern. Das heißt, wir haben hier in diesem autonomen System hier links unten, rechts links unten, haben wir 6 Stellen, oder nicht 6 Stellen, sondern eigentlich eher 16 Stellen. Ihr wisst ja, eine IPv4 hat 32 Stellen. 16 Stellen davon sind vorgegeben und die anderen beiden sind eben nicht vorgegeben. Das ist sozusagen, all diese anderen 2 hoch 16 Adressen sind hier in diesem autonomen System drin. Das heißt, wir haben hier drin 2 hoch 16 mögliche Endgeräte, zumindest vorerst mal. Wir werden uns dann noch NATs angucken und so weiter, die sind die machen dann noch ein bisschen was anderes damit, aber man hat hier jetzt in diesem autonomen System wirklich alle Geräte mit dieser 210.145. Die werden, also diese Adresse hier wird sich nirgendwo anders finden lassen. Das heißt, hier drin in diesem autonomen System oder in diesem links unten hier, da wird sich kein Gerät finden lassen, das mit 210.145 anfängt. Und genauso hier haben wir dann irgendeine IP, zumindest die ersten 16 Stellen oder sowas. Es müssen nicht 16 sein, es können auch mehr oder weniger sein. Aber zumindest haben wir hier einen Anfang, der damit nichts zu tun hat. Hier haben wir einen Anfang, der mit den anderen übrigen autonomen Systemen nichts zu tun hat. Das heißt, die sind sozusagen unique. Und das bringt uns zu sogenannten Classless Interdomain Routing. Das bringt uns sehr, sehr viel, denn wir müssen unsere Routing Tables plötzlich nicht mehr, wie ich es hier schon gezeigt habe, wir müssen nicht mehr komplette IP-Adressen angeben, wenn wir zu irgendeinem Pfad hin wollen, sondern wir müssen nur noch Teile von diesen ganzen IPs angeben. Das heißt, wir können Präfixe benutzen. Wir sagen sozusagen in unserem, das war das Falsche, in diesem Setting hier sagen wir, okay, wenn der hier oben, also ich mache gerade mal den Link hier nochmal raus, wenn dieses autonome System hier oben, ich schreibe jetzt gerade mal AS, nein, ich schreibe kein AS rein, sonst muss ich das überall machen, wenn wir hier oben irgendein Datenpaket, zum Beispiel von hier oben empfangen, also in diesem zweiten autonomen System hier, auf der zweiten Schicht oder auf dem zweiten Tier, wie man auch sagt, wenn wir da irgendeine Dateneinheit empfangen, die mit 210.145 anfängt, dann weiß unser EGP-Router, also unser Exterior Gateway Protocol Router, der weiß dann, hey, okay, die Daten müssen nach hier unten. Und das bedeutet, für alle anderen EGP-Router, der hat ja hier auch noch einen und hier hat er auch noch einen, um damit verbunden zu sein, um mit den ganzen unteren autonomen Systemen und mit dem oberen verbunden zu sein. Das heißt, der Router hier oben, der weiß, alles was mit 210.145 zu tun hat, muss an diesen Router hier. Das heißt, das ist der einzige Eintrag, den dieser Exterior Gateway Protocol oder BGP Router, den der hat. Das heißt, er sagt, hey, ich empfange so eine Dateneinheit von meinem Netz da oben. Das heißt, ich weiß sofort, die muss hier runter wegen eben meiner Routing Table. Und der hier drüben, der weiß, ich muss alle Dateneinheiten hier rüber schicken. Und dieser BGP-Router hier, der weiß, ich muss alle Dateneinheiten mit diesem
Präfix hier mit 210.145 eine Schicht tiefer schicken, nämlich genau hier rein. Und hier drin wird es dann genauer verteilt. Ja, und ihr seht, wir haben jetzt gerade so ein bisschen zweigeteilt behandelt. Das heißt, wir können sagen, okay, wir haben einmal ein sogenanntes Interior Border Gateway Protocol. Das bezeichnet dann diese beiden Pfeile hier, den hier und den hier. Ich färbe die gerade mal kurz ein, die Interior Gateway Protokolle oder Protokoll-Pfeile. Nein, ich will den Pfeil haben. So. Und die beiden sprechen jetzt, ich schreibe das auch gerade mal hier unten drunter, die sprechen IBGP. Was das bedeutet ist, sie wissen, wenn ich eine Dateneinheit mit diesem Präfix empfange, dann muss das an diesen Router hier, der die Daten dann ins untere autonome System weiterleitet. Die wissen aber nicht, dass der Router hier die nach unten weiterleitet oder ob der die nach oben weiterleitet in Schicht 1 oder sowas. Das müssen die auch gar nicht wissen. Das ist denen völlig egal. Er könnte ja auch irgendwie Peering betreiben und sie an dieses autonome System hier drüben schicken. Das ist denen egal. Die wissen nur, sie müssen zu einem IBGP-Router in ihrem eigenen autonomen System. Und dazu hat man sich gedacht, hey, schreiben wir uns mal ein eigenes Protokoll, weil wir so cool sind und Abkürzungen mögen und gerne die Leute verwirren, die das Ganze lernen müssen. Und was der hier lernt, ist, er spricht EBGP, ich mache das mal in grün, das schreibe ich jetzt auch mal hierher. Ich schreibe auch mal hinten dran, was es bedeutet. Interior. Und das hier heißt Border Gateway Protocol. Kann man sich auch, ups, da fehlt ein O. Protocol kann man sich vielleicht auch ein bisschen herleiten, dann was Interior bedeutet, heißt innerhalb eines autonomen Systems. Und dann haben wir, wie könnte es anders sein, EBGP, also Exterior, für extern. Also wir sprechen dann ein EBGP, das ist eine Instanz von EGPs, also EGP wie gesagt eine Familie von Protokollen, EBGP dann eine konkrete Instanz. Wenn ihr schon mal objektorientiert programmiert habt, dann wisst ihr ungefähr, was ich damit meine. Okay, der spricht jetzt hier dieses EBGP-Protokoll und soll eben zwischen benachbarten autonomen Systemen hin und her schicken, die Daten. Das bedeutet, der schickt sie nach unten und die schicken sie im selben autonomen System hin und her, die sprechen deswegen IBGP. Ja, Achtung, dieses IBGP hat nichts mit dem IGP zu tun. Ich weiß, heute sind wir extrem verwirrend. IGP bedeutet, ich schreibe das hier auch gerade mal noch irgendwo hin. IGP ist auch eine Familie von Protokollen, genauso wie die EGPs. Interior Gateway Protocol. Und upsala. Und das hat nichts zu tun mit dem Interior Gateway, Border Gateway Protocol, sondern das ist auch wieder eine Familie von Protokollen, genauso wie die Exterior Gateway Protocols. Das heißt, wir benutzen tatsächlich als IGP ein völlig anderes Protokoll und das hat auch nichts mit diesen rosanen Pfeilchen hier zu tun, sondern diese rosanen Pfeilchen können nur zwischen Routern sein, das macht da überhaupt keinen Sinn, die können nur zwischen Routern sein, die auch wirklich BGP sprechen, das heißt, die zwischen autonomen Systemen hin und her schieben können. Und die sagen, okay, hier oben, hey, ich weiß, dass ich damit nichts anfangen kann, aber ich muss diese Daten laut Routing-Tabelle an diesen Router schicken, der dann mit einem anderen autonomen System sprechen kann. Und der hier sagt, ey, ich kann damit auch nichts anfangen, ich muss es an diesen Router schicken, der dann wiederum mit einem anderen AS damit spricht. Und der sagt, ich schicke diese Daten an ein anderes autonomes System. Wenn wir es an ein anderes autonomes System schicken wollen, mit diesem Intent sozusagen, und wir haben gleichzeitig noch eine Verbindung zu einem anderen autonomen System, dann benutzen wir das BGP, also entweder das Interior Border Gateway Protocol, wenn wir es an einen anderen Router schicken wollen, oder das Exterior Border Gateway Protocol, wenn wir es an ein anderes autonomes System schicken wollen. Und wenn wir dann innerhalb dieses autonomes Systems schicken wollen, dann zum Beispiel hier unten, ich male uns gerade mal ein relativ großes autonomes System auf. So, das ist jetzt zum Beispiel mal ein autonomes System und wir haben jetzt hier drin irgendwelche Router stehen, zum Beispiel euren PC, dann der von eurem Nachbar und dann vielleicht noch eine Firma und dann haben wir noch YouTube hier drin stehen, wir wohnen jetzt gerade in den USA, keine Ahnung, und dann haben wir noch irgendeine andere Website hier rumstehen und die können aber nicht an andere autonome Systeme schicken, sondern die liegen tatsächlich innerhalb des autonomen Systems. Und das hier
ist dann ein EGP oder auch BGP-Router. Das heißt, der benutzt das BGP-Protokoll. Sowohl das interne oder das Interior Gateway Protokoll, also IBGP, als auch das eBGP. Und wenn jetzt eine Dateneinheit, sagen wir mal, an ein anderes autonomes System gehen soll, dann kann der das machen, aber die hier, die können das alle nicht. Die benutzen ein anderes Protokoll. Die sprechen nicht mit anderen autonomen Systemen. Nur diese großen Randrouter sozusagen sprechen mit anderen autonomen Systemen. Ich zeichne hier oben auch gerade mal noch einen hin. Vielleicht wird das dann noch ein bisschen deutlicher. So, und was jetzt passiert ist, die hier sind irgendwie alle verbunden, irgendwie miteinander. Keine Ahnung, die müssen auch nicht voll vermascht sein. Die sind einfach nur irgendwie verbunden. So, ich versuche das Thema wirklich so leicht wie möglich werden zu lassen, aber ich weiß, dass es extrem verwirrend ist, dass wir hier Familien haben und dann sprechen manche Router eben nicht sowas und andere sprechen wiederum sowas und die sind jetzt zum Beispiel so verbunden. So, was jetzt passiert ist Folgendes. Wir wollen eine Dateneinheit an ein anderes autonomes System schicken, ob nach oben oder nach unten ist uns völlig wurscht jetzt erstmal. Was dann passiert ist, ich muss erstmal die Strichdicke erhöhen, damit wir das auch schön darstellen können. Okay, der hier möchte zum Beispiel eine Dateneinheit an ein anderes autonomes System schicken. Der ist aber nur über diesen BGP-Router hier. Ich schreibe das auch gerade mal hier oben noch rein. Der spricht auch BGP. Und die sprechen alle nur ein Interior Gateway Protokoll. Und der hier ist jetzt, möchte was an ein anderes autonomes System schicken. Was der macht, ist, er weiß, das Gerät hier hinten, das muss nicht unbedingt oder das kann auf jeden Fall an kein anderes autonomes System schicken. Und er weiß auch, das hier ist eigentlich nicht der beste Weg sozusagen, um an ein anderes autonomes System schicken zu können. Das heißt, der hier weiß automatisch, ich muss meine Daten hierher schicken, um an ein anderes autonomes System schicken zu können. So, und alles weitere soll jetzt dieser BGP-Router machen. Das heißt, der hat quasi einen Default-Eintrag, wenn es nicht hierher soll, also zu diesem Router hier in dem autonomen System, dann muss es zu diesem BGP-Router. Und das ist alles, was der hier weiß. Das heißt, seine Routing-Tabelle hat genau 2 Einträge. Und das ist sehr, sehr entspannt für den. Der muss nicht viel machen. Das geht auch ziemlich fix. So ein Nachschlagedingens. So, der hier hat jetzt ein paar kleinere mehrere Einträge sozusagen, wenn es an den Router muss, wenn es an den hier muss, wenn es an den muss, dann weiß er auch, er muss es hierher schicken und wenn es an diesen Router hier rechts muss, dann weiß er auch, wo es hin soll. Diese Dateneinheit mit dem schwarzen Pfeil muss aber an ein anderes autonomes System. Und jetzt hat er nur 2 Fälle, entweder er muss es selber nach draußen verschicken, dann benutzt er diesen Pfeil hier und schickt es an ein anderes autonomes System. Und was dann zum Einsatz kommt, ist das sogenannte Exterior Border Gateway Protocol, also eBGP. Oder zweiter Fall, es muss nicht von ihm verschickt werden an ein anderes autonomes System, weil er physisch einfach nicht damit verbunden ist. Die müssen ja immer eine Leitung zu diesem anderen autonomen System tatsächlich haben. Und was dann passiert ist, er denkt sich, es gibt nur noch einen anderen Router, der hier BGP spricht. Das heißt, ich schicke meine Dateneinheit, weil ich weiß ja, sie muss an ein anderes autonomes System. Und deswegen weiß ich bin nicht damit verbunden. Es gibt nur einen anderen Router, der dieses BGP spricht. Das heißt, die nächste Dateneinheit muss wohl zu dem hier oben. Und der hier oben weiß dann weiter, was damit passieren soll. Der wird sie dann an ein anderes autonomes System schicken. So, jetzt eine ganz wichtige Sache. Diese ganzen BGP-Router, die sollten eigentlich voll vermascht sein. Das heißt, innerhalb eines autonomen Systems sind alle Border Gateway Protocol Router, also alle Router, die in ein anderes autonomes System führen, irgendwie miteinander verbunden, damit es möglichst schnell geht. Und die haben auch nicht sowas wie ein automatisches Setup oder sowas, sondern die müssen tatsächlich physisch über eine Leitung mit dem anderen autonomen System verbunden werden. Und das muss dann auch wirklich manuell konfiguriert werden. Das heißt, das ist relativ viel Handarbeit immer noch heutzutage, macht aber nichts, weil so ein autonomes System wird nicht alle Tage eingerichtet, sage ich mal. Also wir haben ja nicht so viele davon. Genau. So, und jetzt habe ich euch gerade schon was gesagt, was euch wahrscheinlich stutzig werden lassen hat. Die müssen alle miteinander voll vermascht sein. Wenn wir jetzt hier aber sehr, sehr viele Border Gateway Protocol Router haben, dann
wenn die alle voll vermascht miteinander sein müssen, dann ist es eher ungünstig. Was man deswegen auch schon wieder angefangen hat, sind autonome Systeme innerhalb von autonomen Systemen, damit man eben noch weniger oder noch mehr eben clustern kann in diese wunderbaren Einträge in unserer Tabelle, also mit noch mehr Präfixen sozusagen. Das heißt, wir haben hier nicht nur wir haben sozusagen Präfixe hier oben. Wir sagen, okay, wir haben vielleicht 8 Bit unterschieden durch diese Tier 2 autonomen Systeme. Das heißt, wir brauchen hier nur unterscheiden, wie die ersten 8 Bit aussehen von unserer IP-Adresse. Die nächsten Tiers, also Tier 2, unterscheidet dann vielleicht in wie viel oder die nächsten oder die ersten 16-Bit, wie ich es hier schon dargestellt habe, aber bleiben immer noch volle 16-Bit übrig. Und in diesem Tier 3 AS hier unten wäre das ziemlich viel Aufwand, wenn ich für jeden Eintrag dieser 16 Adressen, 2 hoch 16 Adressen, die mir da übrig bleiben, immer noch alle machen könnte, sozusagen. Und was man deswegen gesagt hat, ist, das hier sind keine Router, die ich hier eingezeichnet habe, sondern das sind eigentlich auch wieder autonome Systeme innerhalb von unserem großen autonomen System. Und da drin liegen dann wieder Router. Das heißt, wir haben hier eigentlich eher so eine Schicht mit noch mehr autonomen Systemen, die dann eben für sich selber sozusagen verantwortlich sind. Und was jetzt unsere BGP-Router wissen ist, zum Beispiel dieses autonome System hier, was ich nicht groß genug gemacht habe. Jetzt. So, dieses autonome System, was hatten wir hier geschrieben? Also, das ganze autonome System hier unten, das hier, das große Ding, fängt mit 210.145. an. Das schreibe ich mal gerade hierher. Das bezieht sich auf das gesamte autonome System hier, das heißt die große Wolke. Die kleinen Wolken innen drin sind jetzt sowas wie 210.145.123. Und das kann man dann natürlich auch erweitern. Das heißt, wir haben hier nochmal 2 hoch 16 Möglichkeiten, 2 hoch 8 Möglichkeiten für autonome Systeme an sich. Das heißt, wir haben hier für jedes autonome System von mir aus die ersten 24 Bit fix und innerhalb des autonomen Systems werden dann eben nochmal nur die letzten 8 Bit unterschieden, wo dann hingeroutet werden muss. Das heißt, wir haben wirklich ein Netz aus Netzen, so krass geschachtelt, aber ja, es wird sogar noch krasser, wenn wir uns den Nuts zuwenden, irgendwann später mal. Ich glaube, das reicht für heute auf jeden Fall erstmal. Ich hoffe, es hat euch gefallen einigermaßen und wenn ihr nicht ganz alles verstanden habt, ich weiß, kompliziertes Thema, aber schaut es euch vielleicht einfach nochmal an und ja, falls ihr dann noch Fragen habt, dürft ihr mir natürlich auch wie immer gerne schreiben. Wir hören uns, bis dann, ciao!